Geh her. Wennst aufs Maul möchst. Der springt schon wieder. Ja, is klar. Ja, freilich. Warum net? Dann sag ich einmal Servus zu einem kurzen, knackigen Video. Es tut mir jetzt einmal leid, dass es kein recht aufwendiges Video is. Ich wollt halt ein bissel Dirty Bomb aufnehmen, vielleicht kennt der ein oder andere das Spiel. Ich lass im Hintergrund einmal laufen und da is was Interessantes passiert, weil da haben wir einen Hacker gehabt, wo ich schon mal erstens komplett dagegen bin. Ich weiß net, was der Scheiß soll, wie man andere so einen Spaß verderben kann. Leit, macht das einfach net, was bringt euch das? Am Schluss werd's bloß noch gebannt, dann kennt's so und so lange spielen, keine Ahnung, das is von Spiel zu Spiel anders. Macht's es einfach net, ihr versaut's jedem das Spiel. Okay, also, das war also so, wir haben da hinten sechs rumhupfen, wir haben da eine Aura gehabt, Level 1. Und die hat irgendwie mit der Pistole jeden irgendwie auf dem ersten und zweiten Schuss gekillt. Keine Ahnung, wie das gegangen is. Ich denk mir, ja, vielleicht der Guter, der kann's noch reißen, aber wenn ich dann sag, Medic, Level 1, wenig Leben, ja, da stimmt halt einfach was net. Ich hab's erst recht spät gecheckt, es is im Chat gestanden links, als ich's dann gelesen hab, bin ich dann gleich raus, deswegen is am Anfang noch kein Ton net drin. Es tut mir leid, dass es manchmal leicht hinkt, das war eigentlich so eine mehr oder weniger Testaufnahme. War net geplant, dass ich's hochlad, weil da bei dem Spiel, ich kann's noch net so richtig aufnehmen und ich tu da ein bissel an der Qualität rumexperimentieren. Haut noch net so richtig hin. Aber als ich dann das gesehen hab, hab ich mir gedacht, das muss ich jetzt halt gleich mit Ton aufnehmen. Ich glaub, der Typ hat Luca oder irgendwie so geheißen, der wo der Name allein schon aussagt, ich bin 12, haut's mir in d'Fotzen. Na, also, ich wünsch jetzt halt viel Spaß. Ja, so, grüß Gott, liebe Leit. Ich zeig euch jetzt halt einmal was. Ich wollt jetzt eigentlich ein bissel aufnehmen. Ich weiß jetzt net einmal. Schaut's mal, da liegen alle am Boden. Da, schaut's euch. Da haben wir's nämlich. Und lest einmal links in den Chat. Da wird nämlich grad sauber gehackt. Und zwar Aura Level 1. Und jetzt schaut's euch die Punkte an. Ich weiß net, wie das gemacht is, ich weiß net, was da los is, aber es is, na, wie man das machen kann, ich versteh's net. Die is immer genau da, wo's sein muss. Okay, das war zwar jetzt auch net perfekt. Aber die Aura, ich glaub, das is doch net normal. Also, naja, is ja wurscht. Aber so macht doch echt Spielen keinen Spaß mehr. Da schon wieder! Level 1 mit der Pistole. Das kannst am Blöden verzeihen. Wahnsinn. Wahnsinn. Wie man bloß Leit so einen Spaß verderben kann. Da schon wieder! Mit der Pistole, ein Schuss. Is sie, na. Also, ich versteh's net, wie man. Und einer nach dem anderen wird abballert. Da schaut's, wie die rumspringt. Ich bin gleich wieder hie. Ich bin gleich wieder hie. Wo is denn die blöde Schlampe? Geh her. Wennst aufs Maul möchst. Da springt schon wieder. Ja, is klar. Ja, freilich. Warum net? Gut, wenigstens hab ich's aufgenommen. Es is. Na. Wie hat denn der überhaupt geheißen? Luca. Ja, Luca, das is schon wieder so wahrscheinlich so. Da 40-0. 40-0. Alles klar. Leit, ich fass das echt grad net. Sorry, also, gut. Ja, nein, ich kann da gar nichts mehr dazu sagen. Wie man Leit so einen Spaß verderben kann. Ich bin raus. Ich sag zum Schluss nochmal sorry, dass das Video ab und zu mal kurz gehängt hat. Wenn euch das gefallen hat, das Spiel an sich, dann lasst einen Daumen nach oben da, dass ich weiß, ihr möcht's mehr von dem sehen. Ihr habt ja ungefähr einen Einblick bekommen oder ihr kennt euch ein paar Videos auf meinem Kanal anschauen. Ich hab da ein paar Highlight-Videos dazu gemacht. Und dann nochmal sorry dafür, dass jetzt halt heit kein aufwendiges Video gekommen is. Ich hab jetzt heit Mario Kart aufgenommen und Rocket League, das wird dann die nächsten Tage kommen. Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.